Herzlich willkommen zurück bei Endless Fables. Dass ich's außerkrieg aa noch heute und net gestern. Wir müssen da bissel was suchen. Die könnten Preisträger sein. Echt? Haben se a Preisschittel drauf? Na bitte, gar schön erst. Jetzt wissen mer das aa. Was hammer denn da jetzt alles? Die Schwalbe, zwei Ringe, ein Holzstück et cetera et cetera und einen Lappen. Na, mit dem Pferd könne mer nix machen. Könne mer bei die Schaf irgendwas tun? Na, putzen könne mer's net. Die Schwalben drauf? Nö. Goldener Ring. Okay. Dann gehn mer mal da zur Statue. Wir müssen ja da aa was machen. Was könnte hier hineinpassen? Okay. Ich versuche, so gut wie's geht, fast keine Hilfen in Anspruch zu nehmen, trotz des entspannten Schwierigkeitsgrads. Dies muss das Besucherzimmer sein. Ja, dann geh halt eini! Mei, Dirndl, mach mich net narrisch da. Es muss ausgehebelt werden. Okay, ja, ich hebel die aa gleich aus, Madame. Wir sind ja wieder unterwegs mit unserer liebenswürdigen Pamela und ihrem MacGyver-spezifischen Superbusen. Frau Stewart wird Walter helfen. Ich bin die Einzige, die Nora helfen kann. Das freut mich. Ernsthaft? Okay. Papa sagte, dass Mama es liebte, Postkarten zu sammeln. Dies war der letzte, den sie kaufte, bevor sie starb. Ja, nimm doch, mein Gott, Mädel. Okay, jetzt hammer wieder was dazu. Jetzt hammer wieder was dazu gekriegt, was mer. Ah, ein Klebeband ist in Ordnung. Eins, zwei. Wart einmal. Das müsste doch. Achso, da fehlt uns noch a Schwalben, die is ja unten irgendwo. Aber ansonsten. Hä? Ach so, Sammlerstück, auch gut. Wo war jetzt da? Ja, aber mehr gibt's ja noch net zum. Wart einmal. Ich übersieh grad irgendwas. Das geht mir jetzt aber a bissel. Könne mer eich zusammenbinden? Na. Na, nochmal zurück kann ich net. Muss mer da nochmal einigehn. Irgendwas übersieh ich grad. Postkartenstück, Objekt gefunden. Okay. Das Buch war da oben. Jetzt machen mer eins nach dem anderen. Da müssen mer da noch irgendwo a dritte Postkarte her. Aha. Sie sollten angeheftet werden. Da fehlt uns noch ein kleines Stück. Mal schauen, ob wir das finden werden. Eine Taube brauchen wir noch. Da brauchen wir dann das dazu, genau. Okay, jetzt stellt sich für mich nur die große Frage. Ja, dann geh da eini, mei. Da haben wir bereits alles. Da brauchen wir was anderes, damit wir die Schwalben rauskriegen. Können wir auch nicht machen. Keine Ahnung. Ich hab jetzt aber nix, was dieser Größenordnung. Ja, aber irgendwie find ich jetzt grad nix, was irgendwie passen würde. Keine Ahnung. Weißt was? Rette Noras Leben. Finde den Schlüssel des Anwesens. Suche nach dem Schlüssel für das alte McConnell-Anwesen. Rette Noras Leben. Ja, es freut mich für die Nora. Ernsthaft? Oh, wir sind bei die Wikinger. Jetzt wird's gemein. Ja, jetzt sind wir so weit, aber ich komm jetzt trotzdem nicht aus. Hölzernes Jagdstück. Eich kann ich nicht zusammenpicken. Irgendwas übersieh ich grad, aber ich weiß nicht was. Das ist also, wo Walter wohnt. Ja, das freut mich für den Walter, dass der da wohnt und nicht obdachlos ist. War ja kalt im Winter. Was haben wir da herum? Nix. Können wir mit dem Mond was machen? Nö. Irgendwas übersieh ich die ganze Zeit, aber ich weiß nicht was. Geh bitte, Spiel, gib mir einen Anhaltspunkt wenigstens. Ich hab da sicher irgendwas übersehen, genau. Der Teddybär ist ein Highlight in dem Spiel. Ernsthaft? Ja, warum nicht? Das könnte gegen diese Kreatur nützlich sein. Oh mein Gott, ein Bossfight, wie man so schön sagt. Gut, was müssen wir da jetzt machen? Das ist jetzt die große Frage. Was? Wähle die Symbole auf der rechten Seite, die nicht auf den Steinen auf der linken angezeigt werden. Ach so, okay. Das ist das. Das ist das. Der ultimative Bossfight. Bist du narrisch? Alter, ich hab schon Blut im Stuhl vor lauter Angst. Ich hab ja nix da. Du hast eine verdammte Kreatur besiegt. Mei, schau, ist der lieb. Gehen wir da her. Oh, eine Haarklammer. Wo bist du, du Klammer? Ja, was du jetzt damit machen? Wart amal, wo kunnt dann das hiepassen? Wo? Ja, das war jetzt aber a purer Zufall. Der Aufdrehschlüssel fehlt. Ich hab gar net gewusst, dass a Schlüssel zum Aufdrehen geht. Die Ballerina fehlt. Wo is die Ballerina? Da is ja was. Ein Keks. Is es a Keks? Ich hoff's amal. Der Hund, der Bär. Also na, das is für da, okay. Dann muss das da hergehen. Da haben wir en Russen. Die Schere. Für was gehört die Schere? Das is natürlich a gute Frag, für was die Scher gehört. Oder gehört die a irgendwo dazu einigestopft? Ja, schneid die Haar! Mei. Kruzifix da. Wart amal, ich muss amal schauen, vielleicht find ich was anderes. Wo ist diese bescheuerte Haarklammer? Ich sehe sie nicht. Da is a Matroschka, aber mit der kann ich nix machen. Da steckt etwas in dem Bären. Ja, dann zieh raus, hörst du. Wart amal. Lustig. So. Okay, ich sag amal nix mehr dazu. Ich füge mich dem Spiel. Jetzt benötigen wir die Schwalbe. Wir müssen schauen, ob wir die Schwalbe. Wart amal, was haben wir jetzt? Die Haarklammer? Ah, wart amal. Na, schön langsam geht's voran. Es is halt bei die Spiele, wenn du jetzt da auf einmal stehst, dann musst du so genau schauen, wo du was haben könntest. Und du musst ja aber a a bissel anders denken. Weil es geht ja net, dass man da hiegreift zu der Schatulle und die einfach aufmacht, gell? Oh Gott. Aha, und was willst du jetzt, Spiel, von mir? Ich weiß nicht, was ich tippen soll. Die gleichen Symbole sind auch auf den Knöpfen. Ähnelt die. Okay. Ich hätt gesagt, da fehlt uns was. Dirk Lua. Aha. Wart amal. Ja, irgendwie kapier ich's jetzt trotzdem net. Ah. Schreibe die Phrase in Runenschrift und tippe sie in der Maschine oder in die Maschine. Schreibe die Phrase in Runenschrift und tippe sie in die Maschine. Okay. Das müsst zuerst das sei. Vollidiot. Ah. Ah. R. Ein G und H, das is das da. Und dann hammer Luan. Luan. Das is es L. Das da muss das Ua sei und dann kommt das N. Wo is das N? N, N, N. Ich hau di glei Windel wach. Ja, ich wer glei zum Linguisten, dir sag ich's. Jetzt kemmer aber außi zu der Statue, zu der komischen. Das müsst eigentlich: Wähle Symbole in der richtigen Reihenfolge aus. Aha. Ich tät einmal sagen, kapier ich jetzt net ganz. Okay, das war's net. Hä? Kapier ich net, das ergibt jetzt für mich grad einmal keinen Sinn. Ich versteh's net, sorry. Nein. Ah. Ja, aber zwar. Alter, so schnell kann ich gar net einmal schauen. Nass. So, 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 so. Trottel, das Spiel zeigt's dir eh an. Nur merken muss ma sich's halt. So, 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 so. So. Ah, jetzt hab ich gar nix mitgekriegt. Was das braucht, das geht viel zu schnell, du verdust di einmal, fangt das Spiel komplett von vorn an. So schnell kann ich gar net umschalten. Einmal. Na. Ich glaub, ich hab's, wart einmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Oh Gott, das soll ma jetzt gemerkt haben? Na. KRX, der is da oben, der is da oben und dann so durch, aber. Okay, probieren wir's nochmal. Einmal. KRX. Dann das da oben, das da oben, das und das. Und nein, ich bin net unbedingt jetzt begeistert von mir selber, gell. Das war jetzt a Glanzleistung, die ich da hingelegt hab. A zauberhafte. Nehmen wir den Schlüssel auf und dann sehen wir weiter. Da haben wir jetzt nix mehr. Was können wir denn da nehmen? Können wir echt das ins Arschl schieben? Nein. Das vielleicht? Nö. Gut. Gehen wir nochmal rein. Da sind wir auch fertig soweit. Haben wir da herum jetzt noch irgendwas? Na, den Linguisten haben wir auch schon. Und da sind wir auch soweit fertig. Okay, wir müssen eigentlich jetzt nur mehr zu diesem komischen Anwesen. Ich tu's einfach noch einmal. Ja, das ist der Schlüssel, das ist mir schon klar. Du Dreck, du. Ich komme aber nirgendwo weiter, oder? Ja, aber ich hab nix mehr, wo dieser Schlüssel passen könnte. Warte mal. Oder hab ich jetzt irgendwas übersehen? Was natürlich auch sein kann. Da ist das Besucherzimmer, das hab ich ja kapiert. Also irgendwas hab ich übersehen. Ich kann ja net da rausgehen. Na gut. Beim nächsten Mal finden wir außer, wo wir da hin müssen. Bis zum nächsten Mal. Baba.